Geschenke. Jeder, der hier war, hat sich beschenkt, hat uns beschenkt und hat dazu beigetragen, dass hier aus diesen vielen Einzelwesen eine Gemeinschaftsbildung entstand. Und dieser gemeinschaftsbildende Charakter hat dann, glaube ich, beim Lagerfeuer seinen Höhepunkt gefunden, oder? Ich muss sagen, obwohl wir nicht wollten, dass hier ein Seminar stattfindet, es ist das größte Seminar, was wir gemacht haben, obwohl es gar nicht geplant war. Es ist entstanden aus sich selbst heraus, ohne Plan, durch spontane Eingebung, durch Impulse, die wir hatten. Es stand nur das Lagerfeuer. Wir haben eine schöne Mühle ausgesucht, eine Saarschleife, und wir befinden uns hier auf einem 8 Hektar großen Grundstück mit ganz, ganz viel Wiesen drumherum. Also es gibt Heidschnucken, wenn man Tiere sehen möchte. Und so wunderschön ist es, dass ein See mit dabei ist, in dem man auch baden kann. Also für die Mutigen 18 Grad am Morgen. Und ja, es ist ein Wasserfall mit dabei, es ist der Bach mit dabei. Und das Grundstück lädt auch ein zum Wandern. Ja, man kann ganz nach oben laufen, man kommt auf eine Plattform und kann dann wieder abtauchen in den Märchenwald. Guck mal das an. Das ist doch der Hit, oder? Ja. Die Teilnehmer haben sich eingebracht. Die Margitta hat heute Morgen unsere Namen auf eine ganz besondere Art und Weise dargestellt. Also für jeden sichtbar, fühlbar und bunt. Dann haben wir einen ganz traditionellen Raum, den Meditationsraum, haben wir noch für uns in Anspruch genommen. Wir haben uns wirklich in einem riesen Raum getroffen, der direkt am Bach liegt. Und wenn wir die Fenster geöffnet haben, konnten wir das Wasser hören. Ja, ich habe eine ganz tiefe Übung gemacht. Wir haben meditiert gemeinsam, um wirklich in Kontakt zu kommen mit deinem eigenen Wesenskern. Und während wir noch in der Schwingung der Meditation waren und in der Übung, ja, ist Carsten zur Feuerstelle gegangen und hat Feuer für uns gemacht. Und es war schon dunkel und wir durften dann alle da gemeinsam hinwandern und haben uns um das Feuer getroffen, haben Geschichten genossen, haben gelacht, haben vielleicht auch den ein oder anderen Schluck Wein getrunken. Weiß oder rot, da war eine große Diskussion. Und ja, wir haben das so sehr genossen. Ja, bis es tief in die Nacht. Bis tief in die Nacht. Bis tief in die Nacht, genau. Ja, und viele wollten gar nicht weg, weil das so beseelt war, weil das, was am Feuer entsteht, beim Blick in die Glut, entstehen so viele Geschichten, so viele Erinnerungen in uns, die uns mit so vielen Dingen verbinden in uns, dass es wahrlich magisch ist und zum Weitermachen und zum Fortsetzen animiert. Ich glaube, wir werden das einmal im Jahr machen, oder? Ja, das wäre. Das machen wir. Ja. Einmal im Jahr werden wir Lagerfeuertreffen machen. Und ein Highlight gab es auch noch. Wir sind zum Baumwipfelpfad gereist und sind über Bretter, lange Wege, immer ein Stück weiter nach oben und konnten dann irgendwann von ganz oben die gesamte Gruppe auf die Saarschleife nach unten schauen. Und das war ein unglaubliches Gefühl von Freiraum, von frei atmen können, von frei schauen und blicken können. Wir hatten einen kleinen Trampellehrpfad auf dem Weg nach oben. Den hat jeder mit Bravour durchritten, durchlaufen oder durchwackelt. Also mit wackeligen, zwar an Streben festgehaltenen Brettern, aber sich dann links und rechts mit den Händen irgendwo an Seilstreben festzuhalten. Das war also ein großartiges Highlight. Das Schönste war für mich die Begegnung, wenn dann so etwas Rührendes passiert, dass sich das dann wirklich trifft. Und dann weißt du, dass du richtig agierst, dass du es richtig machst und dass du richtig bist. Das ist für mich eigentlich die Quintessenz, dass das, was wir hier machen, richtig ist. Ich glaube, es ist das Sahnehäubchen von dieser Ausbildung, 5 Module online. Ja, also wir sind uns sehr, sehr nahe gekommen in dieser Zeit. Wir haben gemeinsam gelacht, geweint, wir haben geträumt, wir haben gewirkt, wir haben Dinge erkannt und aufgelöst. Und es ist wirklich ein Riesengeschenk, sich dann nach diesen 5 Modulen, also wenn du dein Seelenwegbegleiter bist, dich wirklich sehen zu können, sich gemeinsam sich in die Arme zu nehmen, sich zu begegnen. Und ich finde, das ist schon so das Sahnestückchen. Ich glaube, dass das, was wir hier machen, tatsächlich etwas in die Welt tragen wird. Es ist insofern einzigartig, was wir machen, weil wir aus den verschiedensten
Bereichen von Menschenführung, von Lebensführung, von Lebensgestaltung, glaube ich, immer die Quintessenz mitbringen und das in einer Art und Weise zusammenbringen, die seinesgleichen sucht. Jeder, der sich dadurch angesprochen fühlt, der möge mal schauen auf unserer Webseite, was da so auf ihn zukommt. Und wenn das auch nur ansatzweise was für euch ist, für dich ist, dann sei beim nächsten Mal dabei. Die Ausbildung startet wieder im Frühjahr. Richtig. 24. 24 schon. Und ja, wenn es dich interessiert, hier unten ist der Link. Da kannst du direkt auf unsere Webseite und dann kannst du schauen, ob es dich anspricht, ob es dich ruft und folge deinem Impuls. Wenn der Ruf da ist, folge ihm. Es gibt nur den eigenen Ruf. Was anderes gibt es nicht. Ihr seid willkommen und ihr seid herzlich willkommen bei uns, euch begleiten zu lassen von Herz und Verstand.